Suchers Leidenschaften C. Bernd Sucher und Senta Berger lesen Arthur Schnitzler Eine Einführung in Leben und Werk Arthur Schnitzler schätze ich nicht etwa deshalb, weil in vielen seiner Stücke und Romane Sport getrieben wird und Sportler auftreten. Denken Sie nur an die vielen sportlichen Aktivitäten, die in »Das weite Land« und »Fräulein Else« auch in dem Roman »Der Weg ins Freie« ausgeübt werden. Der Lyriker Schnitzler, den die meisten ohnehin nicht kennen, ist gleichfalls keine große Leidenschaft von mir. Was Sie so gleich verstehen werden, nehme ich an, und doch möchte ich Sie mit einigen Gedichten, schon weil Sie kaum bekannt sind, vertraut machen. Rendezvous Sitz des Abends im Kaffeehaus Schau zum Fenster ins Dunkel hinaus Sitz der Sturm für mich allein Rings um mich mag's wohl lustiger sein Karte fliegt hin und Karte zurück Auf dem Billard rollt Kugel und Glück Bleib an meinem Fenster in Ruhe Schau dem Treiben der Flocken zu Kreuzen sich draus zwei stille Gassen Liegen beschneit da und verlassen Trübe flimmert das müde Licht Und der Schnee fällt langsam und dicht Träume beinahe Bin erst erwacht, als mein Mädel durchs Fenster lacht Wie eil ich da rasch hinaus Arrivederci, mein Kaffeehaus Ich nehme einmal an, dass auch Sie von diesem Werk nur mäßig begeistert sind Ein Gedicht, verfasst im April 1880 Also ein Jugendwerk Allein, er wird als Gedichtemacher nicht wirklich besser 17 Jahre später, verfasst er einige Verse mit dem Titel Ohnmacht Ohnmacht In neuen Worten, Tiefen, Sehnsuchtsbangen Wie du sie nie gehört, möchte ich dir nahen Mit neuen Küssen möchte ich dich umfangen Dich neue Gluten lehren, bessern wahren Ich möchte dich in Seligkeiten hüllen Darin dich ungeahnter Schauer fasst Ich möchte dich mit tiefem Leid erfüllen Wie du es von keinem noch erlitten hast Ich kann es nicht Dasselbe bleibt es immer Es ist im Wort derselbe Irreklang Im Aug derselbe Liebesfeuchtes Schimmer Die gleichen Bitten sind's Der gleiche Dank Und wenn mein Arm den Nacken dir umwindet Irrt er der Spur vergangener Nächte nach Und wenn mein Mund den deinen Beben findet Küsst er ihm kaum vergessene Küsse wach Und wenn ich mich gemartet von dir wende Spielt um die Lippen dir ein müder Zug Der lächelt stumm Ich kenne ja auch das Ende Wie es immer kommt Mit Ekel Und Betrug Wenig verraten diese Verse von dem Genie Schnitzler Dem hervorragenden Erzähler Von dem gefeierten Dramatiker Dennoch sollen sie zumindest drei Gedichte kennenlernen Denn ein drittes Volk, das ich deshalb ausgewählt habe Weil es uns zu einem der bekanntesten Werke Schnitzlers führen wird Zur Traumnovelle Das Gedicht entstand 1880 Schnitzler war also gerade mal 18 Jahre jung Und es trägt den Titel Frühlingsnacht im Seziersaal Heda, verschlafene Diener, ich bin es Erwacht, erwacht Ich will heute noch sezieren Wenn's auch schon tief in der Nacht Wie eure Mütze wackelt Und euer Blick ist so fahl Kaum könnt ihr den Schlüssel finden Zu öffnen, den finstern Saal Da habt ihr Geld, so, nun geht nur Lass mich mit den Leichen allein Im Winter tanz dich und küsst dich Nun heißt es fleißig sein Vom Fensterbrett nehm ich die Lampe Da zünde ich ein Licht mir auf Der stelle ich zu Häupten des Toten Den grünen Schirm gebe ich drauf Und über den Leib, den Blassen Gießt sich ein weißlicher Glanz Rings um die anderen Leichen Liegen im Dunkeln ganz Noch nehm ich den schwarzen Mantel Die Messer liegen bereit Bevor ich mein Werk beginne Öffne ich das Fenster weit Und wie ich es öffne Da flutet die schmeichelnde Luft herein Schwimmt langsam über die Wände Ein seltsam bläulicher Schein Das Mondes Strahlen Küssen die schlummernde Welt Wir schauen jetzt durch die Seele Das Mondes Strahlen